Musik Shalom Aleichem Dem 20. März 1896 in Smorgon-Wilner-Gegend ist geboren geworden der größer jüdischer Dichter Moishe Kulback. Die jüdische Literatur hat der Bereich erteucht mit seinem prächtigen Roman Selminianer und der Drame Beutre. Debutiert hat Kulback in 1916 mit dem Lied Sterndl, wo es ist gich verwandelt geworden in ein Volkslied und wird gesingen bis heint. Gelebt und geschaffen bei Iker in Wilne, wo er hat gearbeitet wie ein Lehrer in der jüdischen Realgymnasie und im jüdischen Lehrerseminar. In 1928 ist Kulback aber kein Minsk beiß Russland, wo in 1937 ist er arreistiert geworden in gefallenen Korben von stalinistischem Terror. Moishe Kulbacks Lied Sterndl singt der Hasen Pinchas Bornstein. Moishe Kulback Moishe Kulback Moishe Kulback Moishe Kulback